Weißt du was? Ich tu dir einen Gefallen. Ich werde ein gutes Wort für dich einlegen. Dann nehmen sie dich vielleicht in das Lager auf. Dann können wir uns jeden Tag sehen. Glaub, dann wechsel ich fast lieber zur Sekte. Weil dann muss ich den Typen net sehen. Kann schon sein. Und er ist immer noch hinter uns her. Ich halt. So. Irgendwie wieder lästig. Ich halte mich da lieber raus. Manche halten mich ja für einen durchgeknallten Spinner. Aber jemand wie du würde sich hier ja niemals mit einem Spinner sehen lassen. Sowas spricht sich herum. Also werden sie einsehen, dass sie sich in mir getäuscht haben. Kann ich da mal vorbei? Kann schon. Rennt der uns noch nach? Ja. Ich glaub. Aber behalt's. Aber behalt's für dich. Nun, komm nur mit. So. Du bist mein bester Freund hier drin. Die anderen wollen mich immer nur loswerden. Ich bin dir echt dankbar. Ich bin dir dankbar. So, hau bloß ab. Das passiert mir. Ach, der darf in die Burg? Manche. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. War nicht besonders schlau. Is er wirklich da einigerennt? Und Thorus sagt da nix. Das is ja unfassbar. War nicht besonders schlau. Kann schon sein. Lass uns lieber über was anderes. Wahrscheinlich hast Gar nichts dazu. Ich halte mich da gequatscht. Whistler. Hat der einen Auftrag für uns? Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Hi, ich bin neu hier. Was willst du von mir? Ich will einer von euch werden. Ich will mich dem Lager anschließen. Auf der Suche nach Fürsprechern, was? Wenn ich ein gutes Wort bei Diego für dich einlegen soll, schuldest du mir einen Gefallen. Was ist das für ein Gefallen, den du von mir erwartest? Ich will eine Waffe von Fisk haben. Er ist einer der Händler am Marktplatz. Er will sie mir nicht mehr verkaufen. Es ist ein Breitschwert mit Ornamenten. Ich gebe dir 100 Erz und du holst die Waffe für mich ab. Aber sag ihm nichts von mir, klar? Wahrscheinlich hast du recht. Der letzte Scheiß. Warum will er dir die Waffe nicht mehr verkaufen? Wir hatten eine kleine Meinungsverschiedenheit. Und? Und das ist alles, was du wissen musst. Kann schon sein, aber wen interessiert das? Warum passiert sowas immer wieder? Hast du mal daran gedacht, dass ich einfach mit dem Erz durchbrennen könnte? Vergiss nicht, die Kolonie ist klein. Wenn du mit dem Erz durchbrennst, finde ich dich. Erstmal abwarten. Ach, wir brennen mit dem. Okay, her mit den 100 Erzbrocken. Ich hol das Ding. Hier hast du sie. Komm direkt zu mir zurück. Das ist wirklich nicht mein Problem. Wir brennen mit den 100 Erz trotzdem durch. Ich dachte, das wäre schon War klar, dass es Ärger gibt. Weil wir eine Rüstung brauchen. Haben wir 320. Jetzt wollen wir noch. Die ganzen Joints verkaufen. Hey, du! Mordrak war einer meiner wichtigsten Lieferanten, du Schwachkopf. Wenn du hier im Lager aufgenommen werden willst, kriegst du meine Stimme jedenfalls nicht. Ja. Dann leck mich doch einfach. Ist er beleidigt? Na. Zeig mir deine Ware. Lass uns lieber über was anderes reden. Lass uns lieber über was anderes reden. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. So. Lass uns lieber über was anderes reden. Keule verkaufen wir. Die Axt brauchen wir aa nit. Ich halte mich da lieber raus. Das Schwert brauchen wir eigentlich aa nit. Weil wir haben ja die Nagelkeule. Warum passiert sowas nur? Wein brauchen wir eigentlich aa nit. Schnaps brauchen wir nit. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Bier können wir aa ein bissel was abgeben. Das ist nun wirklich nicht mein Problem. Lass uns lieber über was anderes reden. Wahrscheinlich hast du, wenn du meinst. Wahrscheinlich hast du. Ach, der hat bloß 249. An der Geschichte muss wohl was dran sein. Ja, ja, gut, das kann schon sein. Wahrscheinlich hast du recht. War doch klar, dass das Ärger gibt. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Nicht so viel quatschen, ja, ja. So, jetzt haben wir 564. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist so. Hast du eine Rüstung für mich? Nun, ich bin sicher, dass ich dich zufriedenstellen kann. Kann schon sein, aber wen interessiert das? Früher wäre das ganz anders. Gib mir die Buddlerhose. Eine gute Wahl. Ich halte mich da lieber raus. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Man darf ja auch nicht alles glauben, was man hört. Ich höre nicht mehr auf diesen Kram. So, jetzt haben wir eine neue Rüstung. Aber behalt's für dich. Ich meine, muss ja nicht gleich jeder wissen. So, und jetzt haben wir schon modischer gekleidet. Der letzte Scheiß. Manche lernen eben gar nichts dazu. In seiner Haut will ich trotzdem nicht stecken. Jetzt könnte man uns auch mit dem Bogen ausrüsten. Früher wäre das ganz anders. Der ja relativ groß ist. War doch klar, dass das Ärger gibt. Verlass dich auf jemanden, du bist verlassen. Das ist kein Quatsch mehr. Du lernst schnell. Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Lass mich mal vorbei. Wollen mer uns des nochmal anschauen? Ob mer jetzt so gut genug sind, um da den Typen umzuhauen. So, dann wollen wir mal. Möge der Bessere gewinnen. Der Kampf ist entschieden. Versuch das nicht noch mal! Ja, net ganz. Wollen mer's nochmal probieren? So, dann wollen wir mal. Möge der Bessere gewinnen. Versuch das nicht noch mal! Hat ja wunderbar hingehaut. Und einmal probieren mer's noch. So, dann wollen wir mal. Versuch das nicht noch mal! Nee, des haut net hin. Da sind mer Da sind mer immer noch zu schlecht, also des haut net hin.